des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Novene zum heiligen Antonius, dritter und vierter Tag. Heiliger Antonius, wir bitten dich, dass du durch dein Gebet und deine Verdienste unser Vertrauen auf Gottes heilige Vorsehung vermehrest, damit wir stets in Gottes heiligen Willen uns ergeben und alle unsere Schritte von seiner Weisheit lenken lassen. Ich, o Herr, habe gehofft auf dich und gesagt, mein Gott bist du, in deinen Händen ruht mein Schicksal. Psalm 30,15-16. Bitte für uns, o heiliger Antonius, damit wir würdig werden der Verheißungen Christi. Allmächtiger Gott, deine Vorsehung irrt nicht in ihren Anordnungen. Darum bitten wir dich demütig, halte fern von uns alles, was uns schadet, und gewähre uns alles, was uns nützt. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Vierter Tag. Heiliger Antonius, durch dein Gebet und dein Beispiel entzünde unsere Liebe und entflamme unseren Mut, damit wir alle Zeit und überall die Ehre Gottes suchen und für die Ausbreitung des Reiches Gottes tätig sind. Er war von Gott bestimmt zur Bekehrung des Volkes und nahm hinweg den Gräuel der Gottlosigkeit. Er richtete sein Herz auf den Herrn und in den Tagen der Sünde stärkte er die Frömmigkeit. Bitte für uns, o heiliger Antonius, damit wir würdig werden der Verheißungen Christi. Allmächtiger Gott, du hast deinen heiligen Bekenner Antonius durch Tugend und Wissen zu einem kraftvollen Verteidiger des katholischen Glaubens gemacht. Verleihe gnädig, dass durch sein vorbildliches Leben und seine Mahnungen die Herzen der Irrenden zur Einsicht und zum Heil zurückkehren und die Gläubigen im Bekenntnis der Wahrheit standhaft bleiben. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Litanei zu Ehren des heiligen Antonius. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Heilige Maria, bitte für uns. Heiliger Antonius von Padua, bitte für uns. Du treuer Diener des Allerhöchsten, bitte für uns. Du Zierde deines Ordens, bitte für uns. Du Säule der Kirche, bitte für uns. Du Mann nach dem Herzen Gottes, bitte für uns. Du Lilie unversehrter Reinheit, bitte für uns. Du Liebhaber der Armut, bitte für uns. Du Muster der Demut, bitte für uns. Du Vorbild des Gehorsams, bitte für uns.
Du Spiegel der Geduld. Bete für uns. Du Lehrer der Jugend. Bete für uns. Du apostolischer Prediger. Bete für uns. Du Besieger der Ungläubigen. Bete für uns. Du Schrecken der bösen Geister. Bete für uns. Du Tröster der Betrübten. Bete für uns. Du Bote des Friedes. Bete für uns. Du Erwecker der Toten. Bete für uns. Du Helfer der Notleidenden. Bete für uns. Du Erlöser der Gefangenen. Bete für uns. Du Wiederbringer verlorener Dinge. Bete für uns. Du mächtiger Fürbitter. Bete für uns. Du großer Wundertäter. Bete für uns. Du unser liebevoller Schutzpatron. Bete für uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser. Bitte für uns, o heiliger Antonius. Dass wir würdig werden der Verheißungen Christi. Lasset uns beten. Wir bitten dich, o Herr, lass uns durch die Verdienste und Fürbitte des heiligen Antonius, deines glorreichen Bekenners, in allen Anliegen und Nöten Trost und Hilfe zuteil werden. Verleihe uns, dass wir mit deiner Gnade seine heiligen Tugenden erlangen und dereinst mit ihm und all deinen Heiligen in der ewigen Herrlichkeit vereint werden. Amen. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unseren Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib.